Ich stehe hier und da steht ein Schild und auf dem Schild steht, kaum zu glauben, hier war eine riesengroße Wattefabrik. Guck mal, hier stehen jede Menge Knoblauchsrauken. Die sammle ich zum Schluss, die packe ich zum Schluss ein. Ganz zum Schluss? Ja. Nee, heute müssen wir doch mal hierher. Ach man, die wachsen überall in diesen Feuchtgebieten. Mach mal Rast und halte kurz mal inne. Schau in unser schönes Strigestal. Genieße den Augenblick mit jedem deiner Sinne. Zu schnell ist es das letzte Mal. Achtung, jetzt kommt eine Brücke, jetzt wird es gefährlich in Deutschland. Auf jeden Fall. Drüber gekommen, gut, drüber gekommen. Nach der Wattefabrik Richtung Pappendorf. Kurzer Abstecher halt nach Pappendorf. Jetzt hat uns der Entenschnabel-Rundweg wieder zurück. Hallo. Guck mal an, die Sachsen haben den Zwergen hier eine Bank in den Fels gehauen zum Ausruhen. Das waren noch Zeiten, als es hier Zwerge gab. Da war die Welt noch in Ordnung. Und manchmal gibt es hier im Tal kein Netz. Aber hier ist eins. Und Sima zupft auf dem Fußballplatz das Unkraut weg. Da werden sich die Sportler aber freuen. Fazit der Wanderung hier im Strigestal an der Großen Striges. Fantastische Landschaft. Allerdings ein negativer Punkt, es ist der Sound der A4. An der A4 muss man sich doch tatsächlich den internen Geräuschefilter auf die Höchststufe stellen. Glück auf, sagt der Bergmann. Glück zu, sagt die Müllerin.